Aus der Schweiz ist natürlich eine Sängerin, die heißt Heidi, natürlich, kann es auch anders sein. Und sie singt ein Lied mit dem Titel Käse und zwar im folgenden Musikstil. Jodeln. Reggae, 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 sie hat Jodeln gesagt. Reggae. Reggae. Gangja, Mann. Ich bin die Heidi, Mann. Und dann. Mach ich mir ein Käsebrot, Mann. Yeah, check it out. Ich mache drauf Emmentaler. Leerdamer, Gauda. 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 Schombri. Ich rauche mein Käsebrot, denn Käsebrot hilft in der Not. Und wenn ich dann von dem Käsehai bin, dann fange ich das Joden an, weil ich ein Schweizer bin. Jodelehinti, Jodelehinti, Jodelehinti. Overthrow the government, man. Wir brauchen...